Sie haben früher schon Marker zerstört, Isaac. Daher sind sie eine Bedrohung für deren Plan. Plan? Eine Endzeitprophezeiung im Zusammenhang mit dem Marker. Die Konvergenz? Ja, Ellie meint, Sie können sie aufhalten. Sie ist verschwunden und Sie sind ihr hierher gefolgt? Ja, gehen Sie jetzt zum So, jetzt überall so Wandkästen, die man kauft kann. Hast jetzt du das Sprachmemo auch gesehen? Ups. Irgendwann eventuell schon. Also, wo ist es gewesen? Also, es ist bei mir einfach aufgetaucht, weißt du? Aha. Ja, voll der Typ, der gequatscht hat. Ja. Ja, genau. Eh. Hast du da? Der hat, glaube ich, noch keinen Strom irgendwie. Das ist ein richtig stylisch, dass er aber da ist, ist natürlich super. Ja, das stimmt. Dann kannst du keine Stasi haben oder so. Warten auf Partner. Ja, Entschuldigung. Nein, das ist eh kein Stress. Sie diesen Mann gesehen? Wo ist er? Jetzt machen wir es richtig stylisch, ja? Nicht Ja, ja, eh. ab. Ah, X. Sie leiden sie. Boom, Oh, Headshot. schön, schön. Ich kann ewig auf denen rummanschen. Das ist So. schon so. Okay, da hinten ist nichts. Ja. Oh, der hat es richtig mitgenommen. Oh ja. Scheiße. Der Freeway. Unbemannte Transporte, die halten für nichts an. Wunderschön, weißt du? Wunderschön. Ja, mit so ein bisschen Stase kann man einiges anrichten. Ups. Oh, jetzt da hinten jetzt auch noch so ein doofes Artefakt. Ja, genau. Hast du es jetzt aufgenommen? Ja. Ah, okay, cool. Das hat's bei mir jetzt automatisch auch gegeben. Das ist cool. Okay. Jetzt müssen wir da, glaube ich, das Leiterli drauf. Okay, die schreien da irgendwie rum, hä? Bist du da am Ballern? Ja, ist schon abgenommen. Gratis Sachen, das ist natürlich super. Cool. Angela. Wenn du dann noch schnell hier hinten kommst, hat es bei mir hier noch so eine Box gehabt. Ah, jetzt hat es da immer noch Gegner. Ja, das kommen wieder. Ah ja, noch ein Memon. Genau, und da hinten ist so zwei Schränkchen. Memon. Yeah. Also die Grafik ist richtig cool gemacht, also mit den Lichtern und so. Ja, Du spielst gerade mit alles auf Low eingestellt. Nein, ich weiss. Brüder und Schwestern, das Zeitalter der Menschheit neigt sich dem Ende. Wir sind zu viele geworden, auf zu wenig Platz. Die Unternehmen, denen wir einst unser Geld Ah, jetzt ist ein kleiner Psycho da, hä? Ja. Die Regierungen, denen wir einst unsere Zukunft anvertrauten, Hopp. sie sabotieren. Hey, einer hängt an mir. Ja, das passiert aber. Aber fürchtet euch Norton, das ist nicht nur eine Menschenjagd, sondern eine systematische Metzelei. Wie Mir ist das auch aufgefallen. Aber warum die Regierung stürzen? Warum Aufgaben? Lennox sagt, sie hätten mit den Markern experimentiert. Er hält das für Ketzerei. Sie können sich denken, was die von Ihnen uns aus halten. unserer erbärmlichen Existenz erlösen und wir werden eins sein. Vereint in Körper und Geist. Unsere Einheit wird unsere Erlösung sein. Wir werden weiterleben, nicht als Menschen, sondern als Gott. Die Church of Unitology wartet auf euch, meine Freunde. Wenn ich ihm unter die Nase schiesse, hat er einen schönen Schnauz. Das neue Ich bin Richtig stylisch. Also all die Kästen, die jetzt da waren, hast du aufgemacht, hä? Yep. Ja. Okay. Die, die ich gefunden habe, so sage ich Ja, eh. Die Unternehmen, denen wir Eintrittsgeld anvertraut. Die Regierungen, denen wir einst unsere Zukunft anvertraut. Mal rauf. Oder runter. Ist es? Es ist eigentlich schon auf. Es viele gegen rauf blinkt ja. Ja, stimmt. Da haben wir. Wie machst du das? Einfach dort, wo schießt, ist, ohne zu zielen. Ah, okay. Das Ja. kann man nicht noch ausscopen, das ist eine richtige Frechheit. Ja, das ist ein bisschen leid. Wir zum zweiten Mal gestorben sind, ohne dass wir etwas gemacht haben. Das ist eine Frechheit. Ah, ich lebe, du bist gestorben. Nein, das ist, glaube ich, sie alle noch am Leben, so halb. Ausser der. Isaac Clarke. Der Mann, nach dem ich gesucht habe. Verschwenden Sie nicht Ihre Energie, Sie werden ohnehin gleich tot sein. Heb ihn hoch. Ich möchte Ihnen was zeigen. Da! Sehen Sie das? Das ist ein Marker-Testlabor. Es gibt sie überall, in allen größeren Kolonien und Außenposten. Ja, das kleines Schwänzchen hängen. Als Teil des Marker-Testprogramms haben Sie geholfen, sie zu machen. Und heute, Isaac, werden Sie Zeuge sein, wenn ich Sie freisetze. Nein, nein! Sie bringen alle um! Der Tod ist nur der Anfang, Isaac. Die Natur muss ihren Lauf nehmen und ich lasse nicht zu, dass Sie oder jemand anderes das aufhält. Augen geradeaus, Isaac. Passen Sie gut auf. Und jetzt werden Sie Teil des Wiedergeburtszyklus. Na, clever, hä? Ja, ja. Es war nicht ganz klar, was mit mir passiert ist. Wiederum. Ah, du bist auch noch da. Ja, das ist gut. Das ist immer gut. Ja, du wirklich gepennt. Oh. Und ja, die Explosion hat jetzt eigentlich so ein bisschen ziemlich viele Menschen auch so in die Nekromorphen verwandelt. Wieso auch immer. Scheiße. Ah, es ist so dumms. Ja, richtig stylisch. Ja, genau. So einer. Ja. Ah, noch einer. Ja. Okay. Cool ist, wenn man nicht zuerst Beine abschießt, können sie dann deutlich langsamer auf einem zukriechen natürlich. Was ich jetzt aber nicht ganz verstehe, warum das der Typ da oben uns nicht gerade abgeschossen hat. Wer? Ja, der Psycho da oben. Ah, wieso, dass er die hat abgeschossen? Warum er uns nicht abgeschossen hat? Ich meine, er hätte uns können killen von da oben. Ja, das stimmt schon. Wobei er hat auch angenommen, dass du bist gestorben. Das ist natürlich das Dümmste, was du machen kannst. Ja, natürlich. Aber viele Storys funktionieren nach diesem Prinzip, gell? Da ist natürlich kugelsicheres Glas. Ja. Game over. Da ist auch noch ein Bächsli, du Akrobat. Yeah. Richtig gesagt. Donkey Kong. Na, geh auf. Ist aber schon schick, so die Farbgebung ja, so. Da. Weißt du, manchmal gibt es einfach so richtig offensichtliche Sachen. Ja. Das. Hopp, hopp. Ja. Das ist schon genug, hä? Ja, das ist gut. Da jetzt in der Büchse, ja, gratis ja, Büchse. Genau. Ah, schon Inventar voll, das ist aber super. Ja, Mund hat noch Platz, das ist gut. Da ist nichts. Sorry, ich muss schnell nachladen, ja. Ja, die sind gerade tot, hä? Ja, glaube so. Ey, aber das Inventar ist ja Frechheit klein. Ja, es wird ja schon noch grösser. Mit besseren Anzügen. Da hat es noch ein bisschen Munition in diesem Böckchen. Ah, da hat es noch Leben, okay. Ich nehme nehmen. Gehen wir hier im Lift weiter, ja? Ja, ja. Hat das letzte Mal schon so gut geklappt mit dem Lift, warum nicht nochmal probieren? Das Mal geht es nämlich abwärts, scheint's, ja. Oh. Rennick hat das Rettungsteam umgebracht. Scheiße. Ich komme mit der Eudora rein. Finden Sie einen Weg aus der Stadt raus. Was ist mit den Zügen an der Washington Station? Wir können mit einem rausfahren. Und wie sollen wir das machen? Finden Sie es raus. Wir sehen uns dann bei den Schienen. Schlägerei, ja. Ja, schon rechte Schlägerei. Du warst noch so ein Marker-Ding. So ein Sammelteil. Hier ist noch ein Kistchen. Verfehlt, hä? Wunderbar. Ah, easy. Alberau ist ja auch so komisch weg. Ja, genau. Schönes Ghetto hier. Jetzt müssen wir hier hinten rein, das heisst, wir gehen schnell hier vorne schauen. Oh, ah, das ist sogar geschlossen. Ja, schön, dass so eine Maschine ausser Betrieb, ja, schade. Anderes Munitionsclip. Ja, voll. Ah, da ist noch das WC, ich kann nicht schnell, ja. Easy. Ist leider geschlossen wegen der Junkies. Jetzt da rein so. Ja. Spielzeugwarenladen, so ein bisschen Kinderdisco. Ja, ja, Disco, Disco. Kleiner Stepptanz. Ja. Oh nein, jetzt. Jetzt habe ich auch voll. Jetzt kann man dann auch so schöne Stelz machen. Oh ja, je nach Distanz, oder? Ja, ja. Ja. Und vor allem, weißt du, was hat der da in der Hand? Sieht aus wie ein Dönerfleisch. Dönerspieß. Ja, kaputt machen kann man es nicht, ja. Schade. Leider schade. nicht, nein. Wo ist er wieder? Oh! Was ist der Gegner gewesen, oder was? Nein, nein, aha, der Schneizler, ja. Der Typ da. Ja, von irgendwo kommen sie wieder, ja. Vorne da. Alter, die schnellen Typen sind auch schon unterwegs, ja. Ey, sag mal, ey. Ja, die stecken schon noch ein. Oh, hinter uns. Oder seitlich. Oh, da kommt aber einer ganz schnell. Du kannst immer noch Stase brauchen, gell? Ja, Stase ist für Noobs. Hopp! Ah, das bist du. Loaden. Ja, das haben wir gut überlebt. Hopp. Okay, nada. Oh nein. So hat es da so weggespickt. Wow. Yeah, du bist keine Sachen rumgetragen. Ich kann nicht auf dich schießen, hä? Schade. Ja. Also nein, nein. Das ist schon gut. Nicht, dass du es versehen und Schaden nimmst. Ja richtig frech. Wow. Holy shit. Gut. Warte, wie machst du das? Mit F? Oder mit was? Nein, mit F ist... Ich kann das leider nicht sagen. Kommt ja schon noch. Aber kommt schon in den Lift, ja. Chill. Hey, ah, mit C, okay. Aha, okay. Washington Station? Wo zum Henker sind die Züge? Keine Ahnung. Moment. Los, helfen Sie mir mal. Was? Also, nützliches Zeugs, gut. Wir können einen der Ersatzzüge reparieren. Da jetzt ist auch ein Schränkchen. Wir haben keine Zeit für diesen Scheiß. Zuganordnung unvollständig. Bitte vor Abfahrt Zugmaschine. Jetzt müssen wir irgendetwas zusammenschieben, ha? Jupp. Hat mal den Zug gezogen. Wow. Yeah! Karussell! Ah, schon fertig, ja? Jetzt kann man ihn hier noch vorschieben, oder? Yeah. Oh yeah. Genau. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Schön. Ja, und jetzt willst du sonst dir halt auch reinschieben vorne. Oh, das wäre natürlich super. Ja, ja, schau jetzt. Alles geht automatisch. Aha. Oh. Schade. Fahrt er ohne uns ab, okay. Ciao, Zug. Game over. Okay, Norton. Der Zug ist wieder flott und kann durch das Südtor fahren. Er entgeht Ihnen nicht. Was anderes bewegt sich nicht. Verstanden. Ich schließe auf, sobald Sie die Stadt verlassen haben. Halten Sie sich zur Abholung bereit. Es wird Können wir da hinten noch draufzäckeln so lange? Ah nein. Halt Sind sogar wir gekommen? an. Was ist denn? Ja, schau, da schweißt etwas auf. Echt? Ah, das habe ich gar nicht gewusst. Cool. Ja, das sieht dann auch noch. Drei Türen. Richtig geil. Alright. Haben wir so rein etwas geholt? Eigentlich nicht wirklich. Leerraum können wir holen. Ein bisschen Munition und so. Für die neue Wohnung, wenn es mir die Wohnung räumig nachher weißt. Gut, es ist wenigstens Platz für das Bett.